Hallo und herzlich willkommen im Kids for Future Podcast. In unserem Podcast geht es um ein wichtiges Thema. Wie lerne ich als junger Mensch, finanzielle Verantwortung zu übernehmen? Begleite uns und höre inspirierende Geschichten von jungen Menschen, die nachhaltige Entscheidungen treffen. Der Kids for Future Podcast, deine Stimme für eine nachhaltige Zukunft. Herzlich willkommen, ihr Lieben, zu einer neuen Folge von Kids for Future. Hallo. Wir haben jetzt schon etliche Folgen abgedreht. Ja. Und heute kommt was ganz Besonderes mit dazu, wie ich finde. Das ist für mich ein sehr, sehr spezielles Thema, weil man das auch gar nicht so wahrnimmt und gar nicht so auf dem Schirm hat. Aber es trotzdem ein Riesenthema ist, wo man Stunden damit verbringen kann, wo man Bücher lesen kann darüber, wo man Filme studieren kann, wo man auch von anderen Coachings viel Wissen mitnehmen kann. Und zwar ist das Thema kindgerechte Kommunikation, beziehungsweise halt auch die Macht der Kommunikation oder die Macht der Sprache. Ganzheitlich. Genau. Ich nehme gleich mal Mario wieder mit ins Boot. Er erklärt euch mal kurz, worum es um das Thema geht, beziehungsweise warum das so wichtig ist und warum man das auf keinen Fall unterschätzen sollte im Thema Umgang mit Geld und mit den Kids und wie man das gegebenenfalls im Alltag implementieren kann. Geben wir euch jetzt mal ein paar Tipps und sprechen mal über dieses Thema. Genau. Kindgerechte Kommunikation, Mario. Ja. Was verbindest du damit? Was fällt dir dazu gleich ein? So, hallo erstmal in die Runde und schön, dass du wieder eingeschaltet hast, dass ihr wieder eingeschaltet habt, dass ihr uns folgt. Und kindgerechte Sprache, wir hatten es gerade so in der Vorbereitung so ein Stück weit durchgesprochen und es ist ein Riesenthema. Also wenn man es sich bewusst macht, ist es ein Riesenthema. Und ich glaube, jeder hat ja so seine eigene Erfahrung gemacht, schon im bisherigen Leben, was er so erlebt hat, und zähle ich mich genauso mit dazu. Und bei mir war es beispielsweise so, ich habe das, glaube ich, in der Vorstellungsrunde mal erzählt, als ich als kleiner Bub mit meinem Bruder hinten auf der Rücksitzbank saß und in den Wintermonaten immer durch Holzhau gefahren sind, wo wir aufgewachsen sind und von dem Skihang runterfahren wollten. Dass unsere Eltern dann gesagt haben, nee, das können wir nicht machen, das kostet Geld. Das ist ein ziemlich lapidarer Satz, aber das macht ja was mit dir. Ja. Oder mit mir macht das was, weil jedes Mal, wenn ich das heute noch mit meinen 38 jungen Jahren sage, sehe ich dieses Bild, kleiner Junge, hinten im Auto, darfst du nicht machen. Und das ist so die kindgerechte Sprache, die kannst du so machen, die kannst du aber auch andersrum machen. Ja. Und wenn man mal ein bisschen weiter ausholt, mit den Kindern auch mal einfach darüber spricht, was spreche ich denn und wie spreche ich denn mit meinem Kind, dann hat es selber was mit uns als Eltern was zu tun. Ja. Ne? Wie führst du dich selber, wie verhältst du dich? Will jetzt nicht sagen, dass man straight immer ganz genau piek, fein und so sein soll. Ne? Du sei so, wie du bist. Ja. Und gib das deinen Kindern so mit. Und guck aber bitte auf deine Sprache, was du denen erzählst. Weil Kinder sagen sich ja auch selbst, nee, das kann ich nicht. Ne? Also ich nehme da beispielsweise eine Vorwärtsrolle von meinem Kind. Das hat sie im Kindergarten nie gebracht. Und sie war da, also sie hat sich so untergeordnet gefühlt. Sie hat sogar geweint, weil sie es nie gebracht hat. Ja. Bis sie dann das selber sagt, Papa, morgen wollen wir das machen und ich kann das aber nie und so und so. Und dann habe ich gesagt, dann lass uns das einfach mal üben. Ne? Bis wir es aber dann hinbekommen haben, hat sie dann so eine Freude verspürt, weil ich aber gesagt habe, du schaffst das. Ja. Weil ich gesagt habe, so, du machst es jetzt nochmal. Ja. Ne? Also nie auf Druck gesehen, sondern ich war überzeugt, dass sie das kann. Beim Laufen lernen machen wir es da auch nie anders. Fällst hin, stehst du wieder auf. Ne? Da sagst du ja auch nie, bleib liegen. Ja. Ne? Wie lange ist es her, dass du auf dem Rücksitz gesessen bist und ihr an dem Skihang vorbeigefahren seid? Wie viele Jahre ist das her? 7, 8, 10, irgendwie so. 30 Jahre. Ja. Und da kann man mal sehen, dass das immer noch tief in deinem Kopf drin ist. Was das eigentlich Ich krieg da Gänsehaut dabei. Und das ist genau das, was ich meine am Anfang, dass man das überhaupt nie unterschätzen sollte. Weil du hattest es, glaube ich, auch in der ersten oder zweiten Folge gesagt. Man ist das Produkt aus den 5 umliegendsten Kontakten, beziehungsweise aus den 5 liebsten Menschen, mit denen du dich umgibst. Ja.
Und genau das ist ja das auch, ne? Was kann man sich abgucken? Man kann ja sich nur das Äußere abgucken oder die Gestik und die Mimik. Und das ist entscheidend. Und wenn halt die 5 in deinem Umfeld eine gewisse Sprache haben, die vielleicht nicht ganz so ideal ist, dann kopierst du das einfach nur. Ja? Und, unbewusst und dann bleibt es einfach so, wie es ist. Ne? Genau, unbewusst. Ich habe da auch ein klassisches Beispiel. Ein Kind geht mit seiner Mama durch die Stadt, ne? So klassisch wie es zum Eisessen oder wo auch immer hin. Und dort steht ein hochwertiges Auto. Ne? Ohne da jetzt mal eine Automarke zu nennen, steht einfach ein hochwertiges Auto, was sich wirklich nur wenige leisten können. Und das Kind bleibt einfach stehen und freut sich über das Auto. Und die Mama sagt dann zu dem Kind, naja, das können wir uns eh nicht leisten, wir gehen schnell weiter, nicht, dass wir hier was kaputt machen. Ne? Gehen nicht so nah ran an das Auto. Und da denke ich mir, was gibst du dem Kind dabei mit? Man könnte ja auch im Umkehrschluss, um da mal auch ein paar Tipps mitzugeben, im Umkehrschluss auch sagen, das Auto, das hat sich jemand geleistet, der hart dafür gearbeitet hat. Und wenn man das macht, dann kann man das irgendwann auch schaffen. Dann kann man sich auch sowas leisten. Das ist ja ein ganz anderes, was ganz anderes, was man dem Kind dabei mitgibt. Ja. Und das unterschätzen viele, das unterschätzen extrem viele. Ne, so wie bei deinen Eltern beispielsweise, die haben das ja auch gar nicht böse gemeint. Aber im Umkehrschluss könnte man ja sagen, naja, wenn wir jetzt die nächsten 2-3 Monate oder die 2-3 Wochen dafür sparen, dann fahren wir die 4. Woche dorthin. Und dann machen wir uns mal einen schönen Tag. Genau. Und das ist so kindgerechte Kommunikation, was ganz, ganz viele unterschätzen. Und nochmal so als Tipp, wir machen das beispielsweise in unserer Trainerausbildung, machen wir das verstärkt so, da geht auch kein Weg dran vorbei, wenn wir unseren Kindern was erklären, probiert es selbst mal zu Hause aus, was das für ein gutes Gefühl ist für die Kids. Geht mal in die Hocke und begebt euch mal auf Augenhöhe mit euren Kindern. Und du hast vorhin auch das Thema, oder in der Folge zuvor war das, glaube ich, das Thema Wertschätzung auch angesprochen. Und das ist auch eine unglaubliche Wertschätzung den Kindern gegenüber. Die fühlen sich automatisch wichtiger und die hören dir auch viel, viel besser zu, als wenn du nur alles von oben regulierst bzw. kommunizierst den Kindern gegenüber. Und mit Namen ansprechen. Mit Namen ansprechen, genau. Und auch die Kinder ausreden lassen und vor allen Dingen auch die Anliegen, die sie haben, auch wichtig nehmen. Ja, wir haben das auch in der Folge vorher oder in den Folgen vorher schon benannt, dass man sich auch mit den Kindern, das gehört unbedingt dazu, mit den Kindern auch mal an den Küchentisch setzen sollte und mal so ein Geldschein und so ein Geldstück oder mehrere Geldstücke einfach mal sich hinlegt mit den Kindern und darüber spricht. Ja. Da kommen ganz, ganz viele Fragen auf. Bei den Kindern, warum das so ist und wie das so ist. Und man sollte auch aufpassen, was man zu Hause so erzählt, untereinander als Partner. Die Kinder kriegen alles mit. Kann ich noch ein Beispiel geben? Ja. Weil du das jetzt so aufgegriffen hast und das letzte Mal schon, kam mir folgender Gedanke dazu. Du sagtest, in Bildern sprechen. Ja. Und genauso diese Kommunikation in Bildern sprechen. Und du nimmst jetzt einen Geldschein. Ja. Und sprichst einfach mal darüber. Was kannst du denn jetzt darüber sprechen? Vielleicht weiß es der eine oder andere, aber ich nehme meine Geldscheine, und lege die bestimmt bei mir rein in mein Portemonnaie. Und zwar nimmt man einen Geldschein in die Hand und schaut, auf der einen Seite hast du eine Brücke, also eine ganz langgezogene Brücke, auf jeden Schein ist das so. Und auf der anderen Seite dahinter ist ein Fenster. Und jetzt gibt es auch eine Story dahinter. Wenn du das Geld nimmst und du nimmst diesen Schein und legst das mit diesem Fenster, gibst es demjenigen dein Gegenüber, wenn du ein Eis kaufst, was auch immer. Ja. Oder wenn du drauf guckst, dann schmeißt du sinnbildlich, wieder die Sinnhaftigkeit, sinnbildlich das Geld aus dem Fenster raus. Das ist nur Psychologie, ne? Aber irgendwas macht es vielleicht auch mit uns. Du schmeißt es sinnbildlich aus dem Fenster raus. Und die andere Seite dafür, die Brücke, ist die Brücke zu meinem Gegenüber. Also das bedeutet, wenn ich von dir was gekauft habe, dann gebe ich dir was dafür, weil das Bindestück, die Brücke zu dir ist. Ja. Und das kann man den Kindern auch ganz einfach sagen. Das ist eine ganz einfache Geschichte. Lasse wahr sein, lasse nicht wahr sein, aber die hat ein Sinnbild dafür, dass wenn du was nimmst, musst du auch eine Gegenleistung was dazu zurückbekommen. Wenn du nie selber dir was erarbeitet hast, aber im Grunde genommen ist es bei allen so. Wenn ich diese Kissen hier kaufe, hat die irgendjemand hergestellt und da muss ich dem was dafür geben. Ja. Und wenn ich einen Schein dafür gebe, gebe ich dem den Schein so. Ja. Ich schaue bewusst bei mir rein, dass jeder Schein, wenn ich am Geldautomaten bin, dass die Scheine mit der Brücke, wenn ich sie aufschlage, drauf sind und wenn ich sie gebe, genauso. Weil das
Das hat was mit einem Gefühl zu tun. Und wenn das meine Kinder oder die Kinder verstehen, dass das eine Brücke ist, das sind ja einfach so, ja, gehen wir mal bezahlen. Ne? Mhm. Da hast du nie viel Sprache dabei. Ja. Ne? Ja. Nehmt euch auch ruhig mal die Zeit dafür, auch jede Woche mal oder jeden Monat mal mit den Kindern sich bewusst, wie gesagt, auch hinzusetzen. Oder wir hatten es auch in den Folgen vorher schon, den Kindern auch bewusst mal einkaufen gehen zu können. Geht einfach mal an einen Geldautomat, wenn ihr euch Geld abhebt. Lasst die Kinder auch mal das Geld rausnehmen, dass die das auch mal spüren. Ne? Dass es auch eine Ressource ist, die, wie gesagt, auch endlich ist. Mhm. Also man kann ja nur die Ressource, die man zur Verfügung hat, gegen irgendwas anderes eintauschen. Gegen Konsumgüter, gegen eine Miete, gegen einen Handyvertrag, gegen eine Stromrechnung und so weiter und so fort. Und da kann man ruhig die Kinder so früh wie möglich mit einbeziehen. Sind da unglaublich clever und verstehen da ganz, ganz, ganz viel. Also wir haben das im sportlichen Kontext bei uns, die komplexesten Übungen teilweise für das kindgerecht bzw. altersgerechte, die Übungen. Also man staunt da immer wieder, wie viel die Kinder mitbekommen und wie clever die sind und vor allen Dingen auch, wie schnell die Lösungen finden. Und das ist in dem geldlichen Kontext ist das genauso. Also man kann da ruhig die Kinder mal spüren lassen und mit zum Einkauf nehmen, über das Thema sprechen. Ja. Da kann man ganz, ganz viel drüber machen und unterschätzt das auch nie. Und das ist auch teilweise wahrscheinlich, oder denke ich, das ist meine persönliche Meinung, dass sich da viele, viele Eltern einfach die Zeit nie nehmen, weil es halt auch der einfachere Weg ist, erstmal zu sagen, nee, das gibt's jetzt nicht, das ist zu teuer. Oder nee, das gibt's jetzt nicht, das ist Quatsch. Oder das kann man nicht dafür ausgeben oder was auch immer. Ja. Das ist vermeintlich immer der einfachere Weg. Oder so einen geilen Spruch, über Geld spricht man nicht, Geld hat man. Also genau. Ich höre das selbst in meinem Umfeld immer noch. Ja. Die sind 50, 60, das hat man einfach. Völliger Quatsch. Fährst du mit dem Urlaub, klar. Ja, genau. Geld spricht man doch nicht, das hat man doch einfach. Und das ist einfach nur Hardcore. Quatsch. Also warum? Ja. Man sagt ja auch oftmals zu Hause, der Urlaub hat so und so viel gekostet, das Auto hat so viel gekostet. Ich verdiene so viel beispielsweise auf Arbeit, aber sag's ja nie weiter. Nicht, dass du das im Kindergarten oder in der Schule erzählst. Ja. Was spricht denn eigentlich dagegen? Ja. Also heutzutage ist doch alles glasklar. Im Internet kann man sich nachschauen, Gehaltstabellen. Ja, man muss doch den Kindern nicht das einpflanzen, sag's ja nie weiter und solche Gedanken schon mitgeben. Und das sollte man echt nie unterschätzen. Und man kann sich beispielsweise gute Lösungsansätze ausdenken, indem man einfach mal über den Satz nachdenkt, bevor man ausspricht. Und einfach mal sagt oder sich im Kopf Gedanken macht, wie kann man es denn umdrehen? Also wie kann man es denn positiv gestalten? Auch wenn ein Kind beispielsweise mal was gemacht hat, was vielleicht nicht so clever war, einfach mal Sachen, für Sachen Geld ausgegeben, die vielleicht nicht so toll sind, dann kann man auch mit dem Kind kindgerecht auch darüber sprechen und sagen, hör mal zu, du hast jetzt das und das Ziel, was du dir unbedingt leisten willst. Wenn du dir das heute gekauft hast dafür, dann fehlt es aber vielleicht an anderer Stelle unter Umständen. Und das kann man dem Kind auch mitgeben, ohne die dazu für bestrafen oder so, aber dass man einfach ein Bewusstsein schafft für die Kinder und auch bei den Kindern. Und das Thema Sprache ist so mächtig. Die Kinder nehmen ganz, ganz viele Zitate von einem selbst auf, wo man sich manchmal denkt, ja, das ist irgendwie der Spiegel seines Selbst, wenn die Kinder irgendwas sagen, was man selbst auch ganz oft sagt. Ich glaube, jeder kennt das und so ist es mit allen. Also die Kinder nehmen da ganz, ganz viel mit und kopieren das einfach nur. Und wenn sie was Schöneres kopieren, ist es besser, wie wenn sie was kopieren, was nicht so sinnvoll ist. Weil das verhärtet sich bei denen im Kopf und das kriegst du irgendwann nicht mehr so schnell los. Ja. In diesem Sinne, hast du einen schönen Abschluss gesagt. Genau. Wie in den letzten Folgen schon, ihr könnt es gerne teilen. Kommt gerne auf uns zu, schreibt es mal in den Kommentaren rein, was euch vielleicht auch gefallen hat dazu. Und wenn ihr Fragen dazu habt oder Anregungen dazu habt, dann gerne mehr. Genau, ich würde noch mal kurz was dazu sagen, weil das Thema so wichtig ist und so mächtig ist und man das nie unterschätzen sollte, haben wir dazu auch gute Bücher, wie man das beispielsweise mit Geschichten gut verpacken kann, beziehungsweise wie es dazu gute Übungen gibt. Da haben wir kleine Handzettel bei uns, beziehungsweise kleine Bücher und sprecht uns da gerne dazu an, wie es Mario schon sagte. Schreibt es in die Kommentare. Und wenn es weitere Themen gibt, wie gesagt, wir sagen das ja jedes Mal, das ist so ein täglich grüßtes Murmeltier, aber das muss einfach sein. Das gehört dazu. Das gehört dazu, genau. Der eine oder andere folgt ja vielleicht mal in eine Richtung rein, wo er sagt, ich fange mal beim 5. Thema an. Genau. Also an der Stelle fangen wir von vorn an und hören wir von vorn bis. Genau.
Genau. Wie mit der Salami. Ne? Ist ja auch in Scheiben. Genau. In diesem Sinne, wir freuen uns aufs nächste Mal. Und danke, dass ihr dabei wart. Und wir hoffen und wir wünschen uns, dass beim nächsten Mal genauso viele, beziehungsweise einfach noch mehr, indem ihr es weiter sagt und weiter teilt. In diesem Sinne, viele Grüße aus der Sonne. Ciao. Danke fürs Zuhören beim Kids for Future Podcast. Wenn du mit uns über Kinder und deren Zukunft sprechen oder als Mitarbeiter oder Unterstützer dabei sein möchtest, melde dich bei uns. Besuche www.kidsforfuture.info für weitere Infos und Kontaktmöglichkeiten. Jedes Kind verdient eine nachhaltige Zukunft. Wir schätzen dein Engagement. Gemeinsam können wir die Welt verändern, also lass uns in Kontakt bleiben. Besuche jetzt unsere Website und sei Teil der Kids for Future Bewegung.